Als Edgar bin ich nichts. Edgar kann ich nicht mehr sein. Doch Major Tom macht einen Scherz. Sein Bild wird überall verteilt. Das ganze Reich soll's wissen. Ihn suchen, ächten und zerreißen, wirklich zerreißen und dann seine Reste in einem See aus Kotze zu ertränken. Wie ihr euch zusammenrottet und in Schwarm Dummheit verfallt und meinem König das Haupt nur noch tiefer in den Wahn tunkt. Ich seh's und ich riech's. Euer Herz ist eine Mördergrube. Eure Seele ist ein Massengrab. Sie werden's uns glauben, denn Giftmord ist weiblich in ihrer verklebten Tradition. Heimtückisch, niederträchtig, unsichtbar. Genau wie sie uns wollen. Sieh dich um. Sieh dir die Welt an. Noch immer dieselbe wie vor tausend Jahren. Das Untier muss getötet werden, sonst tötet es uns ewig weiter. Einmal müssen wir's machen wie sie. Ich grille dich, König, und ich klau dir im Witz dein geiles Gefolge. Es schart schon wild mit den Fingern. Hört ihr mich? Liest ihr mich? Auge um Auge, Zahn um Zahn und bald auch Seele um Seele. So geht man mit niemandem um, auch nicht mit dir. Lass mich bloß nicht wahnsinnig werden. Bloß kein Wahn. Haltet mich auf Temperatur. Bloß kein Wahn. Bloß nicht überhitzen. Wenn ich brenne, brennt hier alles. So geht's. Loß nicht mehr. Untertitelung des ZDF, 2020